Im US-Bundesstaat Texas haben Tausende von der früheren First Lady Barbara Bush Abschied genommen. Die Trauerfeier fand in der St. Martin's Episcopal Church in Houston statt, einer Kirche, in der Barbara Bush und ihr Mann häufig den Gottesdienst besuchten. Die Frau des ehemaligen Präsidenten George Bush war am Dienstag im Alter von 92 Jahren gestorben. Die Bushs waren 73 Jahre verheiratet und hatten 6 Kinder. Ihr Sohn George W. Bush war von 2001 bis 2009 Präsident der Vereinigten Staaten.